Übungstest für die Prüfung Start Deutsch 1 Hören Teil 1 Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1 Hallo Beate. Hallo Kerstin. Wollen wir schnell einen Kaffee trinken? Ich habe jetzt keine Zeit. Ich habe in zehn Minuten eine Besprechung. Kannst du morgen um zehn Uhr? Ja, gerne. In der Cafeteria? Ja, genau. Ich muss jetzt wirklich gehen. Bis morgen. Hallo, Beate. Hallo, Kerstin. Wollen wir schnell einen Kaffee trinken? Ich habe jetzt keine Zeit. Ich habe in zehn Minuten eine Besprechung. Kannst du morgen um 10 Uhr? Ja, gerne. In der Cafeteria? Ja, genau. Ich muss jetzt wirklich gehen. Bis morgen. Nummer zwei. Ursula? Ja? Was soll ich aus dem Supermarkt mitbringen? Also, wir haben. Kein Brot und keinen Salat. Okay, Brot und Salat. Auch Milch? Nein, Milch haben wir noch. Aber vielleicht ein paar Tomaten und Paprika. Aber bitte rote Paprika, keine grüne oder gelbe Paprika. Alles klar, dann gehe ich jetzt. Ursula? Ja? Was soll ich aus dem Supermarkt mitbringen? Also. Wir haben kein Brot und keinen Salat. Okay, Brot und Salat. Auch Milch? Nein, Milch haben wir noch. Aber vielleicht ein paar Tomaten und Paprika. Aber bitte rote Paprika, keine grüne oder gelbe Paprika. Alles klar, dann gehe ich jetzt. Nummer drei. Haben Sie schon gewählt? Noch nicht. Was ist das Tagesgericht? Wir haben eine Gemüsesuppe mit Rindfleisch. Ich bin Vegetarierin. Haben Sie etwas ohne Fleisch? Dann empfehle ich Ihnen unser Omelett mit Käse und Pilzen. Gut, ich nehme das Omelett. Haben Sie schon gewählt? Noch nicht. Was ist das Tagesgericht? Wir haben eine Gemüsesuppe mit Rindfleisch. Ich bin Vegetarierin. Haben Sie etwas ohne Fleisch? Dann empfehle ich Ihnen unser Omelett mit Käse und Pilzen. Gut, ich nehme das Omelett. Nummer 4. Ich hätte gerne diese Bluse da, die im Schaufenster. Welche Größe ist das? 38. Haben Sie die Bluse auch eine Nummer kleiner? Ja, wir haben die Bluse in allen Größen von 34 bis 44. Könnte ich Größe 36 mal anprobieren? Natürlich, da hinten ist die Umkleidekabine. Ich hätte gerne diese Bluse da, die im Schaufenster. Welche Größe ist das? 38. Haben Sie die Bluse auch eine Nummer kleiner? Ja, wir haben die Bluse in allen Größen von 34 bis 44. Könnte ich Größe 36 mal anprobieren? Natürlich. Da hinten ist die Umkleidekabine. Nummer 5. Verzeihung, wo finde ich die Marketingabteilung? Haben Sie denn einen Termin? Ja, mit Frau Steinbach. Moment mal. Das Büro von Frau Steinbach ist im fünften Stock, Zimmer 503. Der Fahrstuhl ist hier im Erdgeschoss. Vielen Dank. Verzeihung, wo finde ich die Marketingabteilung? Haben Sie denn einen Termin? Ja, mit Frau Steinbach. Moment mal. Das Büro von Frau Steinbach ist im fünften Stock, Zimmer 503. Der Fahrstuhl ist hier im Erdgeschoss. Vielen Dank. Nummer 6. Hi Florian, hast du dich auch für den Spanischkurs eingeschrieben? Ja, aber ich weiß nicht, in welchem Raum der Kurs stattfindet. Also, im letzten Semester waren wir in Raum 310, jetzt sind wir wieder im dritten Stock, aber in Raum 321. Hi Florian, hast du dich auch für den Spanischkurs eingeschrieben? Ja, aber ich weiß nicht, in welchem Raum der Kurs stattfindet. Also im letzten Semester waren wir in Raum 310, jetzt sind wir wieder im dritten Stock, aber in Raum 321. Teil 2 Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7 Achtung, Bahnsteig 2. S-Bahn Richtung Floridsdorf fällt aus. Bitte greifen Sie auf andere öffentliche Verkehrsmittel zurück. Nummer 8 Alle Passagiere der ULK Airline 74656 Flug von Wien nach Moskau. Das Boarding startet jetzt für Business Passagiere. Die anderen Passagiere bitten wir noch um etwas Geduld. Ich wiederhole Nummer 9 Aufgrund einer technischen Störung verzögert sich die Weiterfahrt um wenige Minuten. Nummer 10 Herr Lackner, bitte kommen Sie in die Ordination 2. Hören Teil 3 Was ist richtig? Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11 Guten Tag, hier spricht Herr Matzner von der Firma Matzner Co. Bitte rufen Sie doch morgen zwischen 9 und 10 Uhr zurück. Vielen Dank, auf Wiederhören. Guten Tag, hier spricht Herr Matzner von der Firma Matzner ⁇ Co. Bitte rufen Sie doch morgen zwischen 9 und 10 Uhr zurück. Vielen Dank, auf Wiederhören. Nummer 12. Guten Tag, Steiner. Ich rufe wegen der Wohnung an. Wir haben ja schon miteinander gesprochen und Sie haben gesagt, dass Sie die Wohnung gerne sehen möchten. Also, ich habe jetzt einen Termin für Sie. Sie können am Mittwoch kommen und die Wohnung anschauen. Das ist dann nächste Woche am 31. März. Für mich passt es gut am Abend um 18 Uhr. Ich gebe Ihnen noch meine Adresse. Das ist die Ritterstraße. Ich buchstabiere R-I-T-T-E-R-Straße 68. Bitte rufen Sie mich zurück und sagen Sie mir, ob Ihnen der Termin passt. Guten Tag Steiner. Ich rufe wegen der Wohnung an. Wir haben ja schon miteinander gesprochen und Sie haben gesagt, dass Sie die Wohnung gerne sehen möchten. Also, ich habe jetzt einen Termin für Sie. Sie können am Mittwoch kommen und die Wohnung anschauen. Das ist dann nächste Woche am 31. März. Für mich passt es gut am Abend um 18 Uhr. Ich gebe Ihnen noch meine Adresse. Das ist die Ritterstraße. Ich buchstabiere R-I-T-T-E-R-Straße 68. Bitte rufen Sie mich zurück und sagen Sie mir, ob Ihnen der Termin passt. Nummer 13 Guten Tag, Meier spricht hier. Ich rufe wegen dem Auto an, das Sie sich ansehen wollten. Ich habe am kommenden Dienstag, und zwar am Nachmittag Zeit. Das ist der 12. Mai. Am besten gleich nach dem Mittagessen um 14 Uhr. Später kommen nämlich meine Kinder von der Schule nach Hause. Guten Tag, Meier spricht hier. Ich rufe wegen dem Auto an, das Sie sich ansehen wollten. Ich habe am kommenden Dienstag, und zwar am Nachmittag Zeit. Das ist der 12. Mai. Am besten gleich nach dem Mittagessen um 14 Uhr. Später kommen nämlich meine Kinder von der Schule nach Hause. Nummer 14 Hier ist die Praxis von Dr. Buschwein. Unsere Praxis ist geöffnet von Montag bis Freitag von 9 bis 12 Uhr. Am Nachmittag erreichen Sie mich telefonisch unter der Nummer 88743. Am Wochenende wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. 14. Hier ist die Praxis von Dr. Buschwein. Unsere Praxis ist geöffnet von Montag bis Freitag von 9 bis 12 Uhr. Am Nachmittag erreichen Sie mich telefonisch unter der Nummer 88743. Am Wochenende wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Nummer 15. Hallo Michael, ich bin noch im Zug. Wir haben leider eine halbe Stunde Verspätung. Willst du mich am Bahnhof abholen? Dann hast du noch viel Zeit. Jetzt ist es halb sieben und wir sind erst um sieben im Bahnhof. Also, tschüss, bis dann. Hallo Michael, ich bin noch im Zug. Wir haben leider eine halbe Stunde Verspätung. Willst du mich am Bahnhof abholen? Dann hast du noch viel Zeit. Jetzt ist es halb sieben und wir sind erst um sieben im Bahnhof. Also, tschüss, bis dann.